Hallo und willkommen zu Dickie Money Tutorials. Let's Play Nummer 8. Ja, wie ihr hier seht, sind wir in einer Höhle. In einer sehr großen Höhle. Und letztes Mal habe ich hinausgefunden und habe hier einen Weg hinaufgebaut. Jetzt komme ich nicht drauf. Na toll. Und hier geht es schon weiter runter wieder. Also die Mine geht weiter natürlich. Und ich glaube, ja, ich habe. So, jetzt habe ich keine Monster. Sonst wäre es ein bisschen gefährlich gewesen. Ja, noch nicht viel Sand drin. Eisenbarren. Das ist schön. So. Ja, dann machen wir noch eine Eisenpickaxe. So. Yeah, sieht das cool aus. So wie Gold. So ist es halt, oder? Ja. Und Fackeln haben wir genug, ja. Und ich will noch ein bisschen erkunden etwas. Ja, ich könnte noch Tafeln Dinge machen. Wie sagt man den schon wieder? Ja, Tafeln eigentlich. Schilder natürlich. Das wird zum Beschriften und so. Das ist sehr nützlich. I love Minecraft. Ja, so ist es. Gehen wir mal hier runter. Und da hat es schon Gold. Gold. Das lebenswichtigste Rohstoff. Nein, ist es nicht, aber egal. Es ist also das Wertvollste ist Diamant und dann kommt Gold. Und das Wichtigste ist Kohle und Eisen. Ja, hier hat es wieder mal Kohle. Halt Kohle, mit Kohle macht man alles. Also ohne Kohle läuft nichts, kann man so sagen. Machen wir hier noch ein bisschen schöner. Das ist doch schön genug. Ja, geht schon. Und jetzt schreibe ich hier die Treppe noch ein bisschen schöner. Tack, tack, tack. Perfekt. Sieht ein bisschen witzig aus. Das geht. Das stört. Ja, so. Dann schreibe ich hier mal an. Hier eine Fackel und hier eine Tafel. Ausgang. Ausgang. Und tack. Ja, perfekt. Und so weiß ich, dass hier rausgeht. Ja, hier. Hier ist auch noch eine Höhle. Ja, das machen wir später. So, die Treppe hinunter. Ausgang, ja. Hier noch eine Fackel hin. Eisen. Jetzt haben wir schon recht viel Eisen. Ja, gehen wir mal weiter, den Gang hier. Was ist hier? Ah, das ist da ja mit dem Wasser. Ah ja, hier, genau, ja. Ich kann auch durch. Ja, okay, mach ich das mal auf. Wow. Ach, das will ja, den will ich nicht. Das geht zu lange. Tack. Kohle wieder mal. Ja, also wir haben echt genug Kohle. Das könnte ich. Nein, nein, nein. Ich dachte, es kommt Kies runter. Ja, jetzt kommt Kies runter. So. So. Huh, so hatte ich Glück. Tack. Und tack. So. Alles eingesammelt und weiter geht's. Bisschen schöner natürlich wieder machen. Bla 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 bla. Und das Wasser hier stopfen wir, glaub. Halt irgendwie nervt das ein bisschen. So eine Treppe. Och nein. Das Wasser verändert seinen Lauf. Ach, wie schlimm. Komm, Wasserlein, wo fängst du an? Ah, hier oben. Und so. Ich habe jetzt extra nicht den Wasserhahn zugemacht, dass wir noch daraus Wasser holen können oder so, was auch immer. Nur eins, leider. Fackel und weiter geht's. Vielleicht ist es nicht so spannend für euch, immer nur in der Mine. Aber es tut mir leid, ich kann nichts dafür. Also ich ja, mach mal eine richtige Mine und dann gehen wir, ja, keine Ahnung, bauen wir mehr oben an der Oberfläche und so. Und das sehen wir noch. Oh, das war eine Fackel. So. Perfekt mal wieder. Und ich sage jetzt zu viel perfekt. Perfekt. So. Oh, gefehlt. So, Kohle hat's genug. Wenn ich noch brauche, halt, jetzt habe ich genug. Hier hat es nichts Spezielles. Nein, nein, nein. Fackel. Nur hier weiter muss ich noch. Oh, jetzt hatte ich Glück. Och mein Gott. Ja. Kohle. Wow. Hatte ich mal wieder Glück, dass ich das gefunden habe. Kohle, ich danke dir. Aber das bringt uns nichts. Oh nein. Dann muss ich als Notfall kurz mit der Eisen das hier nehmen. Oder wir können auch Eisen machen alles. Wir haben so viel Eisen gefunden. Aber nur für den Anfang. Das geht schon recht schnell. Eisen brauchen wir für alles fast. Für eine Schere vor allem. Das ist sehr wichtig. Wolle. Ja, Wolle brauchen wir nur am Anfang für ein Bettchen oder so. Eigentlich. Die Eisen hier noch kurz. Ach, wieder nur eins. Das stinkt mich an. Das kackt mich richtig an. Ich glaube hier hoch. Ja, hier hoch. Stand ja Ausgang. Und hier hoch. Also ganz schön ist sie nicht. Dann mache ich noch die Treppe rein. So. Und jetzt sieht es schon schöner aus. Also Eisen will ich nicht mehr runtertragen. Feuerstein auch nicht. Lapis-Lazuli auch nicht. Bäume auch nicht unbedingt. Das auch nicht. Das auch nicht. Kohle brauche ich auch nicht so viel. Steak, jetzt auch nicht eigentlich. Aber wir können hier noch mehr Eisen reintun. Ah ja, ich muss eine Spitzhacke machen. 2 oder 3 kann. Ist doch auch gut. Umso mehr, umso besser. So. Tack. Und so haben wir es erstellt. Ah. Ja. Hier drüben habe ich noch nicht erkundet, sondern ich gehe wieder zurück. Und mache mal das hier fertig. Wow, warte. Hat hier jetzt viel Kies? Kies ist auch nicht mein liebstes Produkt in diesem Game. Aber es ist noch gut für Pfeile zu machen, die komischen Dinger, wo man bekommt. Die Steine. Ich glaub, Feuersteine, ja, die Feuersteine. Nach super. Schon wieder runtergefallen. Hier oben sieht es schon besser aus. Kann man rüber laufen. Nur hier weiß ich nicht, wo es hingeht. Nein. Hier will ich nicht gehen. Sieht ein bisschen komisch aus. Hallo. Ich glaube, dort oben ist mein Platz. Glaube ich. Nein, ist es nicht. Nein, ist es nicht. Mal gucken. Hier ist auch nichts Besonderes. Und ich würde mal sagen, für den Anfang genügt die Mine für uns. Für eine Weile. Es wird recht langweilig so in der Mine. Nehmen wir rauf. Das machen wir auch da oben. Eisen nehmen wir mit hoch. Ach, du liebe Güte. Ja, dann gehen wir mal wieder hinauf. Schön langsam. Ja, jetzt geht's auch eine recht eine Weile. Sprint, Sprint. Boom, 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 boom. Und schon ein paar Mal in die Decke rein und schon wieder, schon wieder, schon wieder. Ich glaube, wir haben es fast geschafft. Ja, wir haben es geschafft. Und es ist Nacht. Oh, wie schön. Ja, wir haben ja schon Eisen gefunden, juhe. Und das können wir gerade machen. Ja, perfekt. Bäume sind auch schön gewachsen aus einem Baum. Wow, haben wir viel Setzlinge? Ja. Bettchen hier. Ja, sie sieht schön aus. Ja. Und ich glaube, ich mach mal Schluss für heute. Und ja, nicht kommentieren, nicht vergessen, liken oder Daumen runter. Dann bis zum nächsten Mal bei Minecraft Let's Play 9. Bald haben wir die 10. Ja. Bye, Leute.